Also, dann mach ich's ab jetzt nicht mehr. Wenn dir das nicht beliebt. Weißt du ja. Was? Dass ich's nicht mehr mache? Das nicht. Weißt du? Nein, weisst du es ja nicht. Weil ich's ja vorher nicht gemacht habe. Und daher bist du wahrscheinlich in dieser Sache misstrauisch. Gegenüber von mir. Ah, schon. Ich weiß gar nicht, wann wir überhaupt für Zeit. Ah, 1:45. Oh, easy. Hey, wurde früh. Ja. Ja. Für mich. Ich wechsle noch 2 Stunden oder 3 Stunden vor ich noch pennen, den Wecker gestellt und so. Ja, schön. Ja, schon. Hey, du bist aber optimistisch, hä? Ja, danke. Sonst Games hat noch ein bisschen Tag geladen und so. Ja, ich hab schon Lust gehabt, noch zu weitergeben, aber ich bin viel zu müde und kaputt gewesen gestern. Was? Dark Clouds weitergeben, oder was? Ja, voll. Lief die Katze wieder. Komm. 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 Ja. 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 Miau, miau. Miau. Ja. Ui. Ui. Brui die Brui. Bist du jetzt auch noch bei dieser Steinbucht? Ja, mehr oder weniger voll. Mehr oder weniger? Weniger als mehr? Ja, ich bin jetzt gerade noch in meiner Schule, aber jetzt noch vor der Zeit zu gehen. Auf was machst du jetzt eigentlich? Hast du schon entschieden? Ja, Stärke bis jetzt immer noch. Ah, okay. Welches Level bist du jetzt? 91. Ah, okay. Easy. Ja, gestern, es hat mich aber schon auch verdammt verarscht, da bin ich heimgekommen eben. Haben wir es schön gemütlich gemacht und so. Habe ich Dark Cloud weitergegamet. Und da haben irgendwie eben was ich gesehen, 10, 11, 12 und 13 habe ich gemacht. Nein, 10, 11 und 12, genau. Und bei 13 bin ich gerade gewesen. Dann habe ich alles eben so noch recht gute Kugeln und so Sachen gefunden, dass ich Dolch da den aufgegeben gehabt auf plus 5 und dann ist so ein Drache gekommen und ich habe noch nie so einen Drachen geschlagen und habe so angegriffen und nachher ist der Dolch zerbrochen. Und der ist ja Oh, wieder auf Stufe 0 gewesen und ja, meine besten Sachen und so, hat alles drin gehabt, Dolch, und die sind alle weg gewesen. Ja, jetzt nur angeschissen, ich habe nicht gespeichert, gehabt, nichts, und dann ja, habe ich halt abgestellt, wie gesagt, nochmal neu gemacht und wieder alles von vorne habe ich irgendwie zuerst 11, Und nachher 12 habe ich und aber 13 nochmal machen. Voll, aber nachher bin ich doppelt so lange dran gewesen und habe viel mehr Sachen gefunden und habe auch eben andere Waffen gefunden und Besseres irgendwie voll Zeug. Glück gehabt. Ja, voll. Habe noch Glück gehabt. Und auch die mit den Steinschleudern und so, das ist für mich hure stark irgendwie, eben. Die hat hure gute Waffen. Beide haben bei mir echt gute Waffen. Eben. Ist das schon immer, merke ich aber schon manchmal recht, dass es so purer Zufall passiert ist. Oh. Ja, sicher. So schliefend. Oh. Oder viel Blutlachen jetzt gerade da alle auf einen Schlag. Wo beim oberen Leuchtfeuer? Im unteren, Ja, bei mir auch. der Farm mit der Spinne. Hey, ich hab, du nicht zu, ah, mit der Reis. Und da zuschlagen und drücke die ganze Zeit X, X, X und dann tut immer so einen Kommentar lesen. Oder Dark Cloud. Dark Cloud. Oh. Aber ich bin immer wieder, wenn du das Feuer hermachst. Ja, voll. Darf die jetzt erst ausrotten oder was? Ja, hab ich auch. So easy, eine urgroße Waffe mit einem Schlag, aber würdest du immer auf 3, 4 draussen. Ja, schon, deine Waffe ist noch recht gut. Dort. Ist eh allgemein, ist sie noch urstark. Ist gar nicht so schlecht bis jetzt. Ja. Hey, die hure Magier. Hey. Eben. Uah! Das hab ich nicht gewusst. Yes. Komm ich da? Nein, dann kommen wir nicht rauf. Oder vielleicht kommt noch. Nein, wegen dem haben sie doch den scheiß Baumstamm da rein da. Weil wenn nicht genau von der Seite da raufkommt. Niu. Schieß mich doch an, jetzt extra da rauf müssen und dann dort runter. Ja, muss ich fast, ja. Hey, schleif mich nicht. Manchmal, wenn die auftauchen. Ja, willst du mich verarschen? Fuck. Die rote Eidechse dort beim Dings geht gar nicht. Ja, kann es sein im Fall, dass wenn etwas nicht stimmt. Alle weg. Krumax und Zöhlenstrudel. Also unten dort beim Treibsand links neben der Krähenfrau bekommst du noch Seelenstrudel gezaubert. Okay. Oder Spoiler. Ja. Nein, nur dass du versiehst. Oder besiehst. Hey. Sind die scheiß Fackeln da? Hui! Auf das Oh, echt ist das etwas alles ein. Oh, ich sterbe. Die Invasion auch noch. Scheiße, wo kommen wir jetzt zurück? Ah, Invasion von einem Finstergeist. Ah, ne, jetzt da ihn auch noch nicht gehabt. Ich glaube, das ist ein NPC. NPC? Aha, ja, doch, stimmt. Göttli. Ja, stimmt. Der kommt ja dort raus, wenn du dort rausgehst zum Sand. Stimmt. Ja, das ist aber scheiße. Oh, ich hab Pfeilbogen und nichts. Die Uhr mager rein. If you provide, I require no payment. Die eigentlich noch alles so zu kaufen? Etwas gefragt. Grüne Blüte. Urakumo. Warte so. Urakumo. It is said that our technique. Wert der verlorenen Sünde. Ja, ich bin hure unentschlossen, was ich mit dieser Seele soll machen. Bei mir ist es auch meistens so. Ob ich soll jetzt bei dieser Vogelfrau abgeben oder beim anderen Heini. Ja, Dark Souls gefällt mir schon viel besser als der Bloodborne. Ja, voll. Schon allein nur wegen dem Match. Hä? Kommt mir jetzt von unten nicht mehr ganz rauf? Da auf die andere Nein, ich Seite. glaub's aber, nein, ich glaub's nicht mehr. Also kommst du nicht mehr ganz zu jetzt, wenn du unten bist. Aber da geht's ja auch noch einen Weg weiter, jetzt gerade da unten, stimmt ja. Wo? Ich habe auch noch einen Schlüssel bekommen. In dem einen Raum, wo der Bogenschützenheini ist, können rufen und da ganz viele Spinnen von der Decke runterlassen und so. Aber wir kommen Das ja sind dort zwei schon wieder Türen. hin. Ah, nicht von da unten. Keine Ahnung. Ah, dann müssen wir von oben und dann nach links rüber jumpen und dann dort durch die Hütte durch. Ja, da kannst du nur so ins Kreisli laufen, hä? Wenn du unten bist. Schräg. Okay, können wir halt eins rauf, oder? Kapellenzugang? Ja, das ist für mich auch nicht gut irgendwie. Andere sind auch nicht so gut. Ja, einfach das Ultra-Grossschwert nicht. Das erste, was sie hat. Ich weiß aber nicht, ob das gut ist. Ja, was hat die für einen Special-Angriff? Die haben ja alle noch eine spezielle Angriff, die Waffen. Voll, ja, keine Ahnung, aber da steht, das entzieht dir Leben und so, das ist scheiße. Es entzieht dir Leben. Ja. Voll, und hast eben auch nur ein D auf Stärke und bräuchtest 18 Beweglichkeit. Das ist schlecht eigentlich. Ist alles so viel mehr so Beweglichkeitswaffen und so, die hat. Aber kommst du demnach beim anderen Heini die starken Waffen? Ups. Ja, keine Ahnung. Eine Armbrust, die könnte ich mir kaufen. Armbrust? Ja, schon. Immer etwas. Wichser. Gib mir einfach nichts. Hui. Ja, ich könnte aber das Grosswert, das ich jetzt habe, mit Titanitbrocken verbessern. Ich kann mich auch farmen und so, hä? Titanitbrocken. Die Wellen? Oder wo? Wo, weiß ich nicht mehr, weil so Zeug, das kannst du auch alles farmen. Kannst schon noch sehen, hä? Sicher. Gott, ich glaube, nur mit John am Schluss, die kannst du so viel farmen, alles andere ja schon. Ich hätte jetzt aber schon plus 10 machen. Da unten hat's noch einen Estus-Flakon-Scherbe. Aber ich sag dir nicht, wo. Drei Titanit. Das ist schon ich spoilere. Hast du gehört, oder? Ich habe drei Titanit und ich hätte jetzt echt plus 10 machen. Soll ich? Drei? Weißt du? Weil ich deine grosse Dinge mache. Voll. Brauchst du das nicht nochmal? Ein Titanit-Scherbe? Doch, ich hab noch, die hat drei. Aha. Ja, würde ich, ja. Wenn du schon drei hast. Weißt du, die Waffe schon? Plus 3. Ja, voll. Jetzt habe ich auf plus 10. Hast du dir die Dinge noch gekauft? Titanit-Brock. Ah, keine Ahnung, wieso dass ich so viel habe. Okay. Ja, nur ein paar. Oder viel? Müssen sie, glaube ich, nur noch Krut oder sowas machen. Ah, machst du dann nicht viel schlechter. Keine Ahnung, wir müssen mal schauen. Da kannst du doch nur noch auf plus. Oh. Ja, nein, Mann. Ja, nein. Doch. Ah, schon wieder 11.000 Seelen für Arsch, Mann. Ah, der wieder. Ist doch so schleifend. Schlägst den Magier dort oben, er geht so runter und durch die dumme Bewegung, glaub, machst du auch nur so einen Schritt, kannst nichts mehr machen und gehst auch noch runter. Und genau in Sandstrudel und rein. Ja, ich weiß es nicht. Ah. Aber ja, wir sind ja uns gewöhnt, dass in der, so im Verlauf vom Spiel immer wie mehr nach hinten fallen und du musst immer hängen bleiben. Ja, für den Zeitpunkt wird einfach nicht wieder kommen, wo ich dir immer muss Menschlichkeit klauen. Ja, das war nur eines gewesen dort. Ja, voll. Ja, aber dort war es verdammt extrem gewesen, weil da gerade verdammt viel Menschlichkeit braucht. Ja, sie ja gehabt, aber ich sie selber nie gebraucht. Soll ich sagen, wo noch die Ja, voll, weißt du. Flakon... Ja, oh Gott, ja. Du musst sonst halt da weitergehen. Ah, hast du den Seelenstrudel jetzt noch geholt? Ja, voll, da habe ich geholt. Also, gehst in die Kapelle, Zugang, Ja. rauf. Und dann Soll laufst ich du das runter. Lichtfeuer rauf, oder was? Ja, das Lichtfeuer rauf, ja. Dann gehst du runter, gehst mit dem Seil über. Und dann gehst du rechts, lässt dich dort runterfallen, wenn du so weit bist. Okay, warte, muss ich zuerst schnell das saubere Lichtfeuer. Ja, dann gehst du in den Raum unten, hat's noch vier Spinneli, die kommen, machst Ja, die voll. fertig. Da jetzt der Magier rein, dann gehst du eben das Seil, so weit weiss ich mal. Also. Dann gehst du über das Seil, dann gehst du rechts, dann auf den Holzsteg und dann laufst du nochmal weiter geradeaus auf die Steinplattform, holst die Leiche dort und gehst nach links. Lass dich dann links fallen. Hui. Zu den zwei Vasen. Dann machst du den Zauber eine dort noch fertig und dann gehst du links rein. Dort. Schon viel zu schnell, viel zu weit. Also warte, neben bei rechts ein Abendheft, das ist Ein runter auf das Holzding, dann nochmal eine, also eben aufs Ding. Dann gehst du nach links. Aber Aber zum Magier, hä? Ja, aber zum Magier bringst du den um. Aber mich nicht der andere Magier zuerst umbringt. Oh. Ja, das ist scheiße dort. Nein, was, die verfolgen dich? Die Kugel, ich bin so um die Ecke gegangen und die Kugel fliegt auch so um die Ecke und tack. Und wir Oh. gehen so heilen um die Ecke. Ja. Das hab ich nicht gewusst. Jedenfalls dort oben, eben dort, wo der Magierhain ist, dort rundherum um die Nische rein. Und dort hat es ein Leich mit Estus-Flakon Scherben. Das wird einfach nicht schwer, wenn jemand so Zeug rausversteht. Da kannst du nicht viel mit dir rumschleifen. Ja, mal, eigentlich schon. 18,3, aber ist alles so. Schwert ist ja schwer. So ein Schild, schon viel aus. Aber wie schwer ist das Schwert? 22. Oha. Ja, das ist schon noch happig noch. Meins ist 3. Nein, das ist das Gewicht. Doch, das unterste Aber rechte, oder? Ja. Ja. Ja, meine ist nur 3 schwer, also das 4 schwer. So krass, Mann. Schild ist aber 22. auch 6. Auch nochmal 6. 6, ja. Voll. Dazu der Dranglig, das ist auch noch schwer. Dranglig, Kettenhelm. So. Ja, habe jetzt momentan nicht da Dranglig, aber ist mit Ah, okay. ja, Gamasch und Stolpen habe ich ja. Ah, hast du. Ah, demnach hast du ein Schild, das dir 100% Schaden wegnimmt. Ah, Ja, voll. Dings. Dranglig-Schild, hä? Ja. Ah, gut, das kann ich auch auswählen. Ja, muss fast sein. Voll. Kann ja, ich voll. jetzt auch. Ich glaube, so das leichteste Schwert, wo 100% tut. Du kannst sogar noch parieren mit dem. So. Voll. Ah ja, stimmt, ja. Also jetzt wollen wir gerade schauen, ob man dort in die Tür jetzt reinkommt. Wo du gemeint hast. Ah, und dort, wo ist das gsi? Wo ist das gsi? Verdammt. Stimmt. Ah doch, dort bei der Verkäuferin. Dort, wo sie das erste Mal antriffst, wo du den Speckstein bekommst. Ja. Dort kannst du ja links laufen zu dem Riesenschwert, wo ihr vorsteht, oder? Ja. Und dort Weiß, was ich meine. hat's dort nicht auch irgendwo noch so einen Gang gehabt, wo grad ausgelaufen bist? Und dort hat's einen Ausgang gehabt und grad nebendran hat so eine Leiche am Boden, also so eine, halt, so ein Heini gehabt, der sich als Leiche gemacht hat. Und rechts hat's grad noch mal eine Tür gehabt, die auch verschlossen war. Aber ich bin mir eben nicht mehr ganz sicher, ob das dort war oder nicht. Ja, also es hat am Anfang hat's drei Türen, glaub ich, sogar in dem Gebiet, die verschlossen sind. 3? Ja, voll. Da freue ich mich auf Dark Souls 3. Oh, ich nicht. Nicht? Muss ich nur wieder gewinnen. Ah, da bei den, die Spinnenheini-Viecher, die laufen. Der hat mir jetzt grosse Titanitscherben gegeben. Okay. Ah, lol. Ne. Oh, fuck. Wurde fies. Ja, für da in der. Oh. Wurde gemein. Ups. Ah, das ist schon ein bisschen mühsam mit dem L3-Jump. Schon gewöhnungsbedürftig. Ey. Hüpf doch, Junge. Hüpf. Oh, nein! Ich bin gestorben. Du hast schon. Hast du jetzt immer noch nicht können, oder? Als Scherben schon, aber irgendwie Strauch. Ich war sogar gegen die Spinnen am Fighten gewesen und die haben mich gar nicht geschlagen. Aber ja, plötzlich habe ich nur noch so ganz wenig Leben gehabt. So gesehen ich so, hä, wieso habe ich nur noch so wenig Leben? Die haben mich doch nicht einig geschlagen. Ja. Dann eben habe ich gerade Panik bekommen und dann, anstatt dass ich zuschlage, habe ich weglaufen und dann haben sie mich geschlagen und dann bin ich gestorben. Geil. Weißt du, was du unten auch noch findest? Nee, ich finde es vielleicht. Nein, kann ich nicht sagen. Ritualband des Südens plus 1. Okay. Ist gut. Ja, gibt dir zwei Zauberslots zusätzlich. Okay, ja, habe ich keine Zauberei bis jetzt. Ja, schon nützlich für später. Soll ich dir sagen, wo das der findest? Ja, Ja, du musst einfach. Finden. Ja, ist eigentlich auch easy. Du musst wieder zum Leuchtfeuer tun, wieder über das Seil und dann gehst du halt nach links ins Haus, dort durch und dann lass dich rechts runterfallen. Ja, da habe ich sogar schon seit Ritualband des Südens plus 1. Aha, ah, ist in dem Fall die Schatztruhe dort geholt und den Schalter runtergelassen. Ja, voll. Ah, easy. Ah, da bin ich. Ah, hä? Ah. Ah. So ist das. Nope. Aha. Grossschwert der schwarzen Ritter. Ah. Was von einem Gegner bekommen oder gefunden? Gefunden. Ich frage mich, wieso jetzt das so hure verfluchte Spieler? Da hat's ja gar keine so Eidechse, die die kämpfen. Ah doch. Oh, macht's wusch. Ah nein. Weißt du, wie viel Schaden macht jetzt mein Grossschwert? Wie viel? In der Anzeige macht es 400 plus 199. Was? Voll komme ich so 599 Schaden anscheinend. Oh, krass. Ich hätte eben jetzt auch ein S auf Stärke bekommen. Mit plus 10. Ja, nicht schlecht. Weißt du, wie viel Mini macht? Nein. Also, jetzt habt ihr fest. 133 plus 19. Hä? Hä? Und 4 Schaden. 133 plus 32. Hä? Hä? Ja, nicht schlecht. Oh je. Welche Waffe weißt du für eine? Immer noch 4 Schwert, immer noch das gleiche. Aha. Ah, und dort, die eine Tür kann ich immer noch nicht auftun, hä? Unten, ja, ich bin jetzt ja gerade her, ja, die geht wirklich nicht auf. Dort bei Unten der geht's Falle. Das Dämpfer wirklich nicht weiter. Ja, aber jetzt nicht dort eben auch noch bei diesen vielen Spinnen auch noch mal so eine Tür. Mal, da kannst du noch her, da kannst du noch machen, schnell hat's aber auch nur eine Truhe dahinter. Aha, hast du das schon gemacht? Mal. Jetzt habe ich da, glaub ich, auch alles gemacht. Ja, die Frage ist, wenn wir dort die Grube durchprobieren und noch den Dings, den Ring halt kaufen für weniger Fallschaden. Ah, habe ich mir vorhin gekauft. Aha. Ich nicht so viel Seele haben wollen verlieren, falls ich sterbe. Hast du demnach fast keine Seele mehr? Ja, 23.000. Ja, ich Ah. habe ein bisschen aufgelevelt gehabt, aber ich glaube, ein bisschen höher als du jetzt wieder. Aber menschlich bist du nicht, oder? Nein. Und wolltest mal probieren, ob du dort runter kommst und nicht sterben. In die Grube mit dem Ring. Ja. Könnten wir es probieren und dann könnten wir nachher vielleicht sogar noch ins Addon-Gebiet. Schauen. Was Hat die eben schon noch Bock auf Addon. Weil ich glaube eben dort, wo wir ja den letzten Boss besiegt haben, wo ich gesagt habe, öh, da könnte sogar ein Addon-Gebiet haben. Ich glaube, dort ist eben wirklich dann das Addon-Gebiet. Aber wie ist das? Musst du da einfach eine gewisse Leben haben, damit du das überlebst? Ja, voll. Das jetzt dann muss eben Vitalität aufleveln und so. Nein, wenn du den Ring hast, denke ich, ja, du musst einfach auf die Plattform halt hüpfen, wo die am nächsten ist, also wo am wenigsten weit unten ist. Geht ja dann so stufenweise, kommst du da irgendwie weiter. Aber Fuck, scheiße. Hast du so da jetzt nächste nochmal das Level auf Belastung gemacht? Wegen 0,3% langt immer noch nicht. Nein. Ich hasse sowas so. Hure 0,3%. Oh. Lichtstein, Schlüssel. Moment, Ruhe. Aha. Heimwand hat's auch, hä? Schon, Nein. keine gefunden. Haha. Ah, ist überall gedrückt. Ja, ich habe geschaut, aber nicht überall so. Wo die Verarsche da, ey? Mir einfach da verarscht. Ich bin so blöd. Geil. Ah, hure frech. Ah, wow. Jetzt muss ich noch das Game beenden und nochmal. Ja, wieso? Ja, Netzwerkverbindung zum Online-Server verloren. Ja, aber mit diesem Charakter, der weniger weit ist, habe ich mehr Spielzeit. Oh. Das heisst, wir sind mehr Pros. Ja, das sind besser auf jeden Fall. Oh. Ich glaube da sogar noch ein. Bitte. Nachher dann nicht vergessen, deine Scherben abgeben. Ja, schon. Boah, nö, ich bin tatsächlich gestorben. Jetzt darf ich wieder dort runter. Ah, je. Schon wieder 16.000 Seelen am Rumlegen. Der erste Sprung ins Loch habe ich ganz knapp noch so überlebt. Hat ihm so viel gefällt. Mit dem Ring. Ja, schon. Wie viel Leben hast Gesamter Status, oder was? du? Ja, insgesamt. 1209, zeigt's mir. Ah, okay. Ja, easy. Ja, mehr. 4388. Das ist verdammt knapp, ey, wirklich. Hast du demnach gar nicht die Vitalität aufgelevelt, ja? Also nicht groß. Mal 14 habe ich, also ja. Ah, ja, 18. Wo muss ich jetzt herkommen? Da weiter runter oder da ins Höhle-Eingang? Hey, nö! Oh, fuck die Eidechse. Höhle-Eingang, das Lichtschwert. Aha. Ja, die Höhle eingegangen musst. Genau. Weiter runter, eigentlich kannst du noch weiter runterkommen. Ja. Voll. Kann mir etwas helfen? unten oder kannst du da eine Magic Seed haben? Ja. Ja, voll. Ich habe, glaube ich, Oh. das Gebiet auf dem Schiff. Ey, nein. Ey, das gibt's ja nicht. Ah, 19.000 gesehen wieder. Wieso gehe ich auch in den kleinen fucking Raum rein, wenn ich weiss, es kommen hure viele Spinnen? Nein, ich denke, ich bin ein Superhero, habe genug Ausdauer, aber ich sage nur, ja, danke. Jetzt habe ich wieder genau null Seelen. Ja, und ich bin nicht aufgelevelt. Ich bin immer noch 87. Bin jetzt hier halt all meine Seelen drin. You would. We call it not. It's just. Lonely time. Hello. Is that a here to see luck? However, Hello, hello. Ah, ist schon wieder verdammt. Ja, schon. Sicher die Nachbarn wieder oben. Oh, ist wirklich, seit der rum ist, halt das wieder verdammt viel. Sicher irgendwie Kacke am Abladen über Torrent oder sonst irgendwas. Ganz. Ah, ist verdammt krass, ist verdammt geil. Da ist ja angekündigt worden von dieser einen Gruppe, dass sie ja in PS hacken und Microsoft-Netzwerk und ist so ein paar Netzwerk. Ja. Und jetzt sind sie selber lahmgelegt worden von einer anderen Hackergruppe. Was? Ja, schön. Oh. Nein, jetzt bin ich ganz, ganz unten und das kennt niemand, da bin ich ja schon gestorben. Ah, ist das dort, wo musst du so hure runterhüpfen und überall so Holzbälge? Ja, das ist im Brunnen dort, ja. Aber eben, ja, jetzt bin ich ganz unten. Kommen so von links und rechts, können wir aber so Typen anzäckeln und explodieren. Ah, und dort bist du so hure langsam und musst so in die Höhle rein. Ja, ich weiß auch wo. Boah, das ist hure teuer. 13.000 Euro. Ja, voll. Hure Schlampe kommt. Ah, hure. Hure, hure. Hure. Einfach ein Hure ist. Die Hure von Machula. Also hüpfe ich dort auch mal in meinen Tod rein. Hä? Was machst du da? Obwohl, ich bin immer noch kein Level aufgelevelt. Ich habe nur gerade so 22.000 Seelen mit meinen Seelen bekommen. Hure jämmerlich. Ah, lol, mit der Armbrust kannst du nicht so zielen, hä? Wie mit dem Pfeilbogen. Ah ne? Eigentlich nicht. Na gut ist das. Das ist wohl. Even more Ich habe extra eine Armbrust zugelegt und so. Und It was brought, but it was. ich habe auf Stärke haben und das gut wäre für Stärke, aber I don't. It seemed something. Aber easy, man macht noch recht Schaden. Was? Die Viecher, die auf mich, die Armbrust. Die Viecher, die auf mich zuzäckeln kommen, machen mit einem Schuss weg. Ja. Schon. Wir haben eben noch 104 Bolzen Kraft dazu. Ah, kann sie demnach genug weit anvisieren. Gegen. Ja, es hat gerade noch so gelangt, bevor sie am Boden täten. Weiß ich nicht. Muss ich auf den unter mir oder auf den? Aber da komme ich nicht mehr zu den Leichen, ne? Hm. Ja, komm. Probieren wir es Also mal. ich bin zuerst in die Höhle rein und dort hat es ein Leuchtfeuer. Und wenn du von dem Leuchtfeuer weiter runter willst, hat es so einen ganz dünnen Balken und auf den musst du drauf. Aber wenn du auf den drauf gehst, zerbricht er. Dann gehst du gerade noch weiter runter dort auf die Leiche. Und es macht dir weniger Schaden und bist aber auch genau richtig stehen, glaub ich. Bei mir ist es genau gegangen. Im Heiligen Grab. Ah nein, fuck, jetzt habe ich zweimal gedrückt. Nö. Und tschüss. Ja, also jetzt muss ich aus der Höhle raus, dann auf den kleinen Balken hüpfen. Dort, Also wo auf der die Leiche- dünnen, auf einen, der so ganz dünn ist, ein langer, nicht auf den, der gerade so unter dir ist. Auf den gerade unter dir kommst du eben nicht. Wirklich nur so ein Holzpfosten lang breit ist. Okay, geh mal schauen, ne? Ich frage mich, was da schon wieder hergeht und warum da schon wieder herkommt. Ich kenne es zwar noch, aber ich habe keine Ahnung mehr, was endet. Ja. Ha ha ha. Ich bin jetzt auf der scheiß Balken, er ist zusammengebrochen. Wo bin ich gelandet? Neben dem scheiß Steilfels, ins Loch, aber tot. Ja, aber keine Ahnung. Ich bin genau drauf, auf dem Holzding gelandet, ist zerbrochen und dann bin ich genau unten auf dem Boden gelandet. Dann Ah, auch so, dass du wäre ich eben doch- keinen Fallschaden hast. Ja, anders kommst du nicht, weil sonst hast du zu viel Fallschaden und stirbst. Du vielleicht, ich nicht. Also eben, du schaffst es vielleicht nicht, ich habe es geschafft. Jetzt ist schon immer wieder von ganz oben alles so dumm runterjumpen, aber dann ist es vielleicht schneller und einfacher. Wow. Jetzt weiss ich wieder, wo das da ist. Das ist so ein Scheiß gewesen. Oh. Vergift. Da wird's viele Scheiß geben. Das Loch. Ah, jetzt habe ich es auch geschafft. Ring des bösen Augen. Gut gemacht. Arme Seele. Trocken voraus. Jetzt voraus. Nein. Verzieht müsste ich mal wieder so ein bisschen. Offen. Hä, was? Ah, und Zigarette drehen. Genau. Hey, das ist doch auch jetzt hure fies. Ich bringe blaue Eidechse um. Was gibt sie mir? Nicht. Nicht. Schon, das kann doch gar nicht sein. Doch, sie hat mir jetzt einfach nicht. Ah, Fehler, also. Dings, der Drop liegt einfach unten dran. Ja, und natürlich hüpft auch nicht. Und natürlich der Wechsel. Komm. Komm. So, jetzt benutze ich zum ersten Mal in diesem Game einen Köderschädel. Schon, ich meine, das bringt's. Kein einziger ist angezeigt gekommen. Ah, toll. Sind das richtig? Jetzt haben wir noch etwa 3 von den Explosionsheimen gefunden. Das sind nicht mehr so viel. Aber dafür so eine Riesenritte. Ja, voll. Ah, eben doch. Der Scheißgebiet. Da kann man Aber was. wenn du nachher weitergehst und weiter runter gehst, dann kommst du zum Leuchtfeuer von das Loch. Die Frage ist, ob wir nachher dort alleine weitergehen oder ob wir da jetzt zusammen wieder hochgehen und dort bei der Höhle-Eingang dort weitermachen sonst. Oder eben wo durch wir gehen. Ja, ist gut, die Frage. Da unten kann ich fast keins setzen, aber auf dem Boden. Vielleicht eben oben. Da oben ist eben, glaub ich, so ein Ding, der eine Zwerg, der so Zeug verkauft, habe ich gemeint. Edler Knochenstaub. Hast du gefunden? Hab Ja. ich auch gefunden, ich weiß gar nicht. Ja, in dieser Truhe. Hinter dem Ritterheini. Ach, Oder ja, ich hab keins genommen. Oh. Oder bist du einfach runtergehüpft? Du nicht, Nein, oder? nein. Nein, nein, was kalt einfach. Also gehen wir da mal runter. Hui. Hure viele Leichen da, ey. Überall tot. Was sind das für Noobs? Da immer die ganze. Und immer so hure viel aufs Mal. Ja, frage mich manchmal auch. Ist aber schon witzig. Ja, schon. Oh, ups. Macht dir fast keinen Schaden. Hier noch irgendwo liegt. Oh. Doch voraus. Gut hinheulen. Durch Fackel. Aber Dings, was soll ich mal sagen? Da haben wir da 15 Stutz da für die PS2 Games und so. Ja. Das wenigstens wirklich machen, dass Spotify funktioniert hat. Nee, Nein, nicht einmal das. Nicht einmal das. Wo muss ich durchhüpfen fürs Lichtfeuer? Eigentlich nur runter, kannst nur einen Weg, glaub, und dann gehst du so runter und dann gehst du automatisch genau vor das Lichtfeuer. Ich finde ganz viele Wege. Ja, jetzt bin ich sicher nämlich genau nicht der Weg, wo normal ist. Ja, gibt's da andere Wege als normal? Keine Ahnung, ich habe nur einen Weg gehabt vor mir immer. Der automatisch hinterher geht. Oh. Dort, das Lichtfeuer. Aber ich weiß nicht. Warte, ich kann einen Test machen. Da. Sauber! Hm. Mit genau im Licht. Ah, dort über kann ich. Wünsche mir Glück. Wow! Glück. Juhu, ich hab's geschafft. Also doch, da unten kannst du Backstein nutzen. Also ich kann. Du bist das Loch, oder was? Ja. Du bist einfach nicht menschlich. Aha. Wegen dem kann ich es in den Boden legen. Ja. Oh, ups. Ja, da fragt sich, wo wir weitergehen. Wir haben voll die fette Armbrust schon. Armbrust plus 7 habe ich jetzt. Ja, ich hätte ich den Drachenzahn, ich hätte ja ausrüsten jetzt schon. Immer. Weisheitsstab, 50 Intelligenz brauchst du für den. Ich frage mich manchmal, die Rüstung, die haben manchmal auch so A und C und B und so. Ja. Ich frage mich eben, ob doch bei denen nicht aus, Mann, oder ist es wirklich noch besser? Oh ja, jetzt ist für mich. Wo geht's dann von weiter jetzt? Das Loch oder Heiligengrab? Oder da von Manchula natürlich. Bräuchte ich eigentlich den vergessenen Schlüssel? Ja. Bräuchte eigentlich noch viel. Ich weiss ja gleich, wie viel jetzt, wenn ich her soll. Wo ist die schwarze Schlüssel? Ich weiss es auch nicht. Ja, ich muss eh anders. Die Zigarette. Du musst eine Zigarette drehen. Mhm. Ja komm, ich wollte irgendjemandem irgendwo bei einem Boss schnell helfen. Wo ist das noch? Easy. Dass ich mich entschieden habe. Ah, gehen wir da, Ist das schon fertig? Heilige Grab, gehen wir weiter. Ja, das dann habe ich aber noch vorgehabt, das ist dann gut. Weil dort ist schwarze Schlucht. Ja, das Loch und so, ich hasse es dort unten, dort kommt halt auch das Giftgebiet und so. Ah. Aber dort bekommen wir den Schlüssel über für Dings DLC-Gebiet. Pure Scheiss. Jetzt musst du einfach etwas dafür machen. Hey, die 360 ist einfach DLC runtergeladen, da Schlüssel kann dort. Also ja, ganz klar. Muss selber raus. Das ist auch nicht das Gebiet, das ich gemeint habe, scheiße. Das ist so ein Spielergebiet. Und welches? Wo bist du jetzt? Heiligengrab. Damals. Am besten von. Ich weiß halt auch nicht, oder? Ist am besten zum Loch geht. Was ist das? Kannst du bestehen? Wo jetzt? Im Loch? Oder was? Nee, im Loch. Nein, ich kann nicht zum Loch. Nämlich der dein Zeichen setzt. Selbst ich hätte mich ja doch auch als Untote können setzen eigentlich. Ja, stimmt, ja. Kannst du es nicht setzen? Ah, warte, nein, ja lol. Ich glaube, wegen der Internetverbindung von vorher bin ich, glaub, offline. Aha. So schnell beenden. Ah, lol. Wieder. Ja, voll. Kein Wunder. Gell? Ich muss noch mein Dings verbrennen. Edle Knochen. Doch Ja, noch hab ich nach gemacht. Schule. Mach doch. Ja, das ist noch wichtig. Für das Filmen. Viel mehr Leben braucht. Jetzt geht's. Voll easy. Was sagst du, wenn du zurück bist und ich soll setzen? Mhm. Hä? Ah, fuck. Selber haben wir gar noch nicht gebaut. Hello again. Und die hat er ja nicht bekommen. Be safe. Ah, egal. Okay, ja, kannst du mal setzen. Also, setzen wir Leuchtfeuer an dieser glibberigen Wand. Dass das auch immer ist, wo dieser Wand entlang runtergeht. Ne, schon. Die Frage. Schmolzene Texturen laufen die Wand rauf. Ah, hast du noch den Ring an? Blaue. Nein, Ah, ich auch nicht. blau nicht da. Ich auch nicht. Aber eben immer noch der Eid. Ich glaube, der Eid ist wichtig. Keine Ahnung. Das Lesen, aber ich bin zu. Ich weiss nicht wo. Der Info. Ah, der blaue Pfeil. Bitte? Nein, aber ich glaube, der Ring ist gar nicht wichtig, der tut nur die TP ein bisschen erhöhen. Der Eid ist wichtiger, glaube ich. Nein, Eidring für Apostel des Blauen. Ah. Denn jetzt das Kacke-Symbol oder nicht? Was jetzt noch? Das ist eine mit der Sense da. Aha. So dumm. Ist gar nicht menschlich. Nein. Schau, was auftaucht ist. Rufsymbol. Ja, manchmal das geht. Schau ich so mein Leben an. Dann sehe ich plötzlich, fehlt doch ein bisschen etwas. Oh mein Gott. Ja, ich schaue eben, ich habe mir sauber angewöhnt, mir jedes Mal schnell den Kopf anzuschauen. Und jetzt habe ich momentan den Drachenhelm an. Und der ist schon zu, du musst immer so die Kamera so drehen und Ja, so voll. schnell. Way. Schlaf. Minky, Minky. Pipsiklo. Das ist jetzt, glaube ich, ja. Ja, ups. Ja. Oh, ey. Shit. Ja, genau. Mach sie alle fertig. Alle früh. Aber wir überkommen. Hopp, hopp. Das ist auch neu. Ach schon. Teufelskreis. Passiert da etwas? Irgendwie hure Geister und so. Sicher wieder genau nichts. Du. Nur verhübsch. Hahaha, genau. Hahaha. Ich denke, genau ein Scheiß, Da Leiter passiert. ist echt, oder? Nee, voll. Da noch mal schnell. Okay. Okay. Oder zwei. Bam. Ich komme. Hört's mir. Ah, da, in die Tür müssen wir da. Da ist der Schlüssel für das DLC. Spuckt irgendwie Gift raus in die Tür. Jetzt ist die Frage, wie ist da rübergekommen? Aha, kann man so oder so nicht rüber. Ja, kann man so. Zeug machst dich, glaub's, kaputt. Die finstere Pyromantie. Ja, das macht, glaub ich, deine Rüstung auf. Okay, aber geht's eben Schwerter kaputt, weißt du, oder so, wenn's genug Abstand kaputt schlägst. Bei mir ist bis jetzt nicht gestanden. Das ist schon krass, wenn alles so mit einem Schlag weggeheizt ist. Ups. Oh. Shit. Au. Aber Ja, jetzt ein ganz bisschen. Duft. Ja. Was kann denn da visieren? Das ist schon scheiße. Und Und ich meine Frage. Ja, meine Freude mit der Fackel. Da kommt schon wieder eine meine Fackel zerstören und zerstören. Ohne Höhe. Mal schauen. Gift. Was hab ich vergiftet? Ja, ich auch. Kann ich überhaupt etwas gegen Gift? Ja, das grüne Moos. Nein. Oh. Falsche! Irgendetwas gedrückt, aber nicht Anja Welle. Hey. Ah, ja, fast zurückgeführt. Ja, das geht hure schnell. Ich habe nicht viel davon, noch zwei Stück. Da kannst du auch noch anziehen. Ich würde zuerst draufschlagen oder so, schauen, nicht, dass es Mimik ist. Ist gut. In letzter Zeit habe ich ein bisschen Panik davon, dass jetzt immer wieder eine auftaucht. Ja, schon. Muss. Oh, Die Statue oder so. Gefällt. Ja, zwischen dieser Fackel und der Brücke hat so einen kleinen Spalt gehabt, wo ich durchgefallen bin. Oh je. Oh, bad. Alle denken sich, oh mein Gott, was für eine Ah, das denkt nur ich. Ja, je nachdem. Und drauf an. 130 Leute, so weit schauen. Ah, schauen so viele Leute zu, oder was? Ah, ja. Hast du es gesetzt? Ah nein, scheiße, sorry. Jetzt sie da nochmal her, der komischen Wand. Ich habe mir gerade überlegt, ob ich so eine Giftresistenz-Ding muss lesen, weil das Zeug brauchst du sonst nie. Mal schauen, wie lange es hebt. Oh Gott. Im Schnellaus. Ich noch irgendwas? Nicht. Kannst du jetzt eigentlich auch eben an den anzündeten Fackeln deine Fackel anzünden? Ja. Mach. Ja, voll. Nope. Du bist mein Bodyguard und ich. Hilfe, Bodyguard! Ich voll auf den Holzpfosten geschlagen, aber irgendwie ist er gleich gestorben. Ist da durch? Fast knapp. Oh fuck. Ah, das trifft mich noch. Jetzt weiß ich gar nicht. Jetzt fressen wir so eine Frucht. Oha. Ein Riesenwürmchen. Da ist aus einer Pfütze rausgekommen, musst du aufpassen. Oder so brennt die Pfütze da. Oh, die Fackel ist da noch. Sind wir doch da. Landen wir da sicher wieder ganz am Anfang. Ja, da haben wir gerade gefragt, was ist das für eine Hand, die da rausschaut? Ja schon, jetzt sind wir eine schöne Runde gelaufen. Juhu! Hi. Oh. Scheiß Frucht, die wirkt schon nicht mehr. Du bist schon wieder so fast vergiftet. No. Warte schnell. Jetzt nimmst du die Frucht. Oh, Scheiße, wirklich vergiftet. Nice, der Lampe gelandet. Oh. Ah, scheiße. Oh. Giftig. Ja, vergiftet gewesen und dann im Menü gerade so ein Ding benutzt und der hat mich dann noch abgeschlagen und dann habe ich gerade noch Gegengift verschwendet. Frucht ist ja voll scheiße, die alltägliche Frucht. Jetzt von mir. Also kommen wir wieder retour. Ja, kommst du gerade noch retour jetzt? Ich habe die andere Frage. Ich könnte auch einfach schnell dort zu dir kommen. Ja, nicht so weit. Setz es dort bei dieser Hängebrücke da. Ah Mann, Dort bei ich hasse der es drei manchmal. Fackeln. Oh, genau. Oh. Oh Scheiße, Oh. ich muss noch schnell Fackeln zu gucken. Manchmal verarscht mich hure, dann sehe ich gar nicht, ob ich die Waffe in einer Hand habe oder in zwei Händen und dann schlägt er eben anders zu. Ich meine immer, er schlägt von links nach rechts, aber plötzlich schlägt er oben runter und so. Okay. Gut, da. Dann drei Fackeln. Warte, ich bin jetzt gerade weggeschlagen. Anzünden, dass ich etwas gesehen habe. Gegner töten. Ja, doch der arme Gegner. Mann. Ah ne, das sind wir gekommen. So, setzen sie. Schon wieder einer da. Ja, plötzlich haben wir hure viel. Voll. Ja, wo hast du gesagt? Ich glaube bei der Fackel. Ja, voll. So hinten dran, so zwischen dem Holzwand und der Fackel. So, ich hab grad so gedacht, so, scheiße, ich hab noch die Fackel in der Hand, ich sollte die weg tun. Die hat irgendwie 1 Stunde und 40 Minuten. Ja. Die geht nicht so schnell aus. Ja. Ja, ich muss besser. Voll easy. Ah, gut. Ja, dann. Oh, hab's noch. Ein guter Bodyguard gewesen. Ist wahrscheinlich. Oder hat mir noch etwas angerufen? Oh nein. Für was bezahle ich die überhaupt? Für dumm Gut rumstehen? ausgesehen. Ja. Und wo sind deine Brüste? Die habe ich müssen amputieren. Sind schwer gewesen, da Rückenschmerzen bekommen. Da kannst du aber nicht gut aussehen. Deine Brüste hat niemand gut aus. Ja, da sieht immer gut aus. Du bist ein missstümmelter Mann, der in Mähdrescher gefallen ist. Hurra. Herd. Dabei haben wir doch beide den gleichen Helm an. Den Helm der Brüder. Das gleiche Schild. Schild der. Ja, mit deiner Waffe musst du etwas kompensieren. Ich ne, muss nur zeigen, wer da was hat. Du mit dem Zahnstocher. Du. Komm, setz doch mal ein Rotzrausch-Symbol, hä? Dann werden wir es nicht sehen. Und einer. Ja, aber das war schon langweilig. Dann warte ich halbe Ewigkeit, komme, drücke einmal R1 und schon kann ich wieder gehen. Ja. Ja. Also bis jetzt hast du noch nicht so viel geleistet als Bodyguard. Ja, also, sorry, das Gift, da kann ich ja nicht dafür. Ich bin nicht so hardcore wie du. Oh, was? Oh, Nur weil du drauf gestanden bist. Armer Hund. Ja, Aber und das war im Ecke, ganz brav in seiner Ecke gewesen eigentlich. Ja, und sein Gegenstand ist nach Quinia gewandert. Durch den Boden durchgeht. Ja. Meint ihr das Game patched? Ja, aber falsch gepatcht. Ist übergumpen? Ja, zu denen. Oh, also schießt einer mit Gift. Oh wow, wieso macht das einen Sprungschlag? Ah, ich habe Angst, ich bin fast vergiftet. Ja, ich spende dir Licht. Genau, geht's doch da rein. Ja, und ja. Abgeändert worden. Ja. Bin ja verdient. Aufnehmen, sagen, da liegt der Gegenstand für dich am Boden, dabei kann ich das aufnehmen. Welcher schon? Sehr, sehr, ganz langsam, ich fahr voll tot. Juhu. Raus da. Angst in der dunklen Höhle. Gang. Ja, genau. Gang. Ja. Ja. Lauf schon. Weißt du, was alles gewesen in dieser Höhle? Schon. Ah, und jetzt. Ja, jeder muss aber. Steht dort aber. Wow. Ja, der Noob Da habe ich wieder. vorne gesehen. Ich habe ganz auf dich geachtet und bin so richtig zu dir am Laufen gewesen und dann plötzlich davor ist Loch. Oh je, der Noob wieder. Das ist schon unglaublich. Darf ich mal halt führen zum nächsten Licht. Mami, ganz viel Böses. Alles für Noobs. Boah, das ist das. Oh. Ganz gut. Ich muss sagen, der Heimpfad da ist verdammt geheim. Geheim. Ja. Mann. Warum nur? Und geht das? Oder? Ja, was sagst du mir denn? Heute Ja, über. Ist fast dort, glaub ich. So, okay, plötzlich immer mehr Gegner vom Himmel. Das ist verdammt traurig. Ja. Das ist schon schräg, wenn du einfach so durchlaufst. Das ist egal. Wir müssen da. Dann muss ich mir keine Angst haben. Ah, so ein Fick. Bin ich den ganzen Weg Also ich bin am Leuchtfeuer angekommen. Ich bin auch wieder. Das darf jetzt da bei dem Leuchtfeuer setzen, also eben beim Ja, zweiten. voll. Sollte es auf dem roten Teppich. Hätte ich im Fall auch gemacht. Ja, aber das halbe Gebiet haben sie dann noch draussen gelassen. Ja. Ich auch dort der eine. Hätte ich nicht wollen runterfallen. Leider bin ich runtergefallen. Jetzt Nachricht mit Hilfe. Hast du eigentlich deine Armbrust aufgelevelt? Ja, auf plus 7 habe ich die jetzt, glaub. Ist aber schon stark irgendwie. Halt viel Bogen und so, die machen verdammt Schaden irgendwie. Ja, dann sogar. Eigentlich hätte ich eben verdammt viel Pfeil kaufen und immer mit dem schon easy. Und du bist immer aufgelevelt irgendwie. Aber es hat keinen Bonus auf deine Attribute oder so. Schade. Ah, muss ich nochmal schnell raus. Okay. Oh nein, ich bin nicht zu schnell Fahrzeug. Ganz versucht, ja, jetzt auch Pyro. Schnell Pyro zu haben. Also nein, eigentlich scheiße. Ja, schon, ja. Scheiß drauf. Ja, scheiße. Das später brauchen. Benutze bitte bei dir. Dann nur bei voll ab. Von wo hast du jetzt die Pyro-Hand eigentlich? Die wollte ich auch. Da unten, gefunden. Ach, komm da durch. Da jetzt da oder da, wo wir jetzt gerade vorhin durch sind? Ich glaub da, wo wir vorher. Okay. Ach ja, die da unten. Mal Ist schauen. alle. Ja, urfies. Nein, das wollte ich nicht machen. Fang du voraus. Und dort über. Sind wir runter? Ja, Nein, gehen wir dort über. Nein. Dort unten hat so zwei böse Fässer. Oha, da hat mir gerade verdammt viel Level abgezogen. Oh, das ist kaputt dafür. Und der macht das einfach nicht. Ich glaube nicht, es zeigt nicht an, dass er kaputt geht oder so. Ist das so mit genug Abstand irgendwie etwas verwischen? Schon wieder in die Luft. Profil. Müsste mal dort beim Scorpion. Will nochmal. Ah, jetzt sind wir da in dieser Scheiße. Ja. Das ist dumm. Ah, da ist das. Aber easy. Ich glaube auch um einiges weniger. Wow. Für euch. Hinter. Ah, vorne. Vor. Okay, er Aha. wird auch. Ja, voll. Er wird auch bespuckt. Aber ich mach's glaub nicht, ja. Oh, fuck. Ist es echt neu? Ich gar kein Flakon können benutzen vorher. Ja, Moment. Ah Mann, was macht man da immer? Ich hab fast keine Heilung. Ah, das ist mein Schwert und das tut dem Fach. Mhm. Aha. Ja, hier muss ich jetzt aufpassen. Oh, nein, ist tot. Ich sehe da. Jetzt stecken wir da oben. Hm, Ja, wieder nee, einfach schnell von mir. runter. Ja, eigentlich ist es nicht weiter. Noch rechts runter. Ja, wolltest du runter kurz? Ja, kann ich. Ich würde sagen, schnell jetzt gegen diese Pyro-Hand. Da gewesen. Oder ich auch einfach dort weg. Ich habe keine Ahnung. Ich bin irgendwo dort oben gewesen. Aber doch, es könnte sein. Wenn vom Leuchtfeuer muss, das linke hintere. Ja. Nein, dort habe ich glaube ich eine Waffe bekommen. Und jetzt einfach mal runter. Schauen, wo ich lande. Und bist du in gelandet? Ja. Einfach mal unten bin ich gestanden. Ah, 20 Mal Lebensstein. Auf Zweig. Jetzt bin ich auch unten im Licht wieder. Ja, wann jetzt Büro haben? Hm. Egal, da ich habe eh keinen Zaubersatz und so momentan. Ding, ich setze es beim Lichtfeuer einfach, oder? Ja, voll. Aber verkauft sicher irgendeine von diesen Giftmaus. Jetzt echt ein paar Sachen kaufen. So, jetzt bin ich auch wieder. Nein, ich hab mich verwünscht. Oh, Jetzt sind wir sind Dreckschweine. müssen Sie das mal noch so verbessern? Das ist mein letztes gewesen. Schau, der andere verbrennt jetzt einfach. Ja, schon. Sehr gut dann. Brenne in der Hölle. Grosse Kaninscherbe. Oh nein. No, bin nicht vergiftet. Der Ort ist so scheiße. Ja. Hey, da gibt's doch. Ich finde noch einen Schatz, der doch kaputt kann. Why? Wow. Das hab ich gar nicht gesehen, plötzlich hinter mir. Zwei sind's. Jetzt kann ich mich nicht heilen. Nein, ich habe wieder zweihändig ausgerüstet, wieder statt einhändig. Ich sehe das nicht mehr Oh, so fuck. Schlecht. Oh. Ja, schon scheiße gewesen, was von hinten wirst du gepackt. Der einsame Jäger ist ja auch voll verschissen, ey. Ja, kannst du das Rufsymbol wieder setzen? Könnte schon, ja. Retour, oder? Ja, voll. Retour. Verteidigung. Oh fuck. Ja, toll, der einsame Jäger ist schon besiegt. Also, da. Ich werde verdrängt. Ah, einfach nur. Wenn sie zweihändig haben, ich habe sie voll nicht im Griff, die Waffe. Das ist zwar verdammt, aber. Nein. Menschen. Nein. Ah, ist jetzt flach geht. Ja. Ich gemeint, ich So, wir sind jetzt gerade so schön alle Statuen weg gewesen. Ja, schön. Und was jetzt? Das wäre funny. Macht mich schon die ehrenvolle Aufgabe, für unseren Staat kümmern zu sein. Ich frag mich gerade, habe ich jetzt so ein Anti-Gift-Schild oder so? Ja, 95. Das ist gleich scheiße. Scheiße. Säckelt einfach durch. Oh. Oh nein, ich sterbe. Wieso? Kann ich ihn gegen anheilen? Ja. So lange Komm hat schon, das auch Baby. nicht. Oh. Oh. Oh, ist das schön. Oh. Ja, ist gut. Falsch. Bitte? Oh, kommen wir jetzt da gar nicht rauf? Ja, aber da geht's doch. Und da kommst du noch zum Licht. Fang du dafür. Runterkommen. Ich habe da jetzt aber doch noch so zwei hure fette Gegner. Ja, schon. Drei sogar. Drei. Hoffen wir das? Das ist voll hardcore. Voll dort rein. Macht sich voll kaputt. Oh shit, so dran. Nicht. Kommen die überhaupt wieder raus? Weißt du, ich habe will, dass sie in den Ausgang gedrängt werden. Wenn du im Retour kommst. Ich weiß gar nicht, dass ein Armbrust ist schon eine gute Idee. Ja, macht schon eine Wichtigkeit. Oh, Drei. Aber eben bist du sehr langsam und kannst nicht flüchten. Wow. Hilft mir aber mehr so. Ich bin schon gerade durch gewesen. Boah, der hat mir doch nicht getroffen. Wow. Ui. Ja, nein. Wichser! Ja, jetzt habe ich gerade seine Reichweite unterschätzt. Ja, wann musst du eigentlich, oder wann gehst du eigentlich pennen? So frage ich mich. Ah. Ah, machen wir noch einmal. Kann man schon, ja. Was ist noch gesetzt? Ich liebe so Nachrichten, wenn es so steht. Eben hast du vor dir so ein billiges Loch in der Wand irgendwie. So eine Nachricht von dran, wo steht, ja, Loch voraus. Oder eben, wenn du so einen Weg hast, wo in die Sackgasse reinlaufst und so, und 10 Kinder in der Sackgasse steht das so, ja, Achtung, Sackgasse oder so. Das sind so billige Sachen, ich liebe die Nachrichten. Du tust recht vor der Truhe, schiebst vor dir die Truhe. Wow, das packt echt krass. Fies. Während ich am Zuschlag war, packt er mich einfach. Ja, Ist nicht einmal aus dem Wasser rausgekommen. Was soll das? Hä? Das ist sicher so geschrieben, sofort die Leuchtfeuer. Ja, Leuchtfeuer voraus. 15, hey. Wow. Oh, jetzt bin ich verdammt schwenk. Wir kommen wieder vor. Ist jetzt wieder dort runter, oder was? Ja. In die Seele liegen. Verdammt, jetzt weiß ich nicht. Nein, nicht dort. Noch nicht? Ja, was probieren. Dort. Ich fahre ja auch. Ja. Ja. Ist ja hure viel Platz. Da wird wieder alle drei echt, oder normal? Hm. Alle drei. Ja. Wow. Scheiße. Ah, so hat das Wetter bei Mutti. Ich bin verwirrt, was vor und hinten ist. Was? Es hat vier sogar. Ne. Ne. Aufgabe erfüllt. Ah. Ja, sehr schön. Nochmal eine. Juhu, vergessene Schlüssel. Wie geht's denn da? Ring der Riesen. Vorsicht, Lachen. Da links rum kannst du, glaub ich, so. Leichenkäfige, keine Ahnung. Tschüss. Oh, der Jägerstift. Nein, da bin ich doch nicht. Kann ich jetzt eins von deiner Hübschen? So, jetzt ist noch das Lichtfeuer eigentlich. Ist das auch noch her, nicht mehr? Ah ja. Ah. Warum ist das nicht richtig? Ah, das ist schon. Oh. Das ist nicht aufgezeigt zum Hinteren kommen. Ja, komm. Das sieht nämlich nicht so nach Gegner aus. Oh. Das ist Gegner. Oder? Ah, toll. Doch nicht so. Ja. Was da noch gibt? Varos Wahrheit finden. Okay, immerhin. Ja, aber. Lieber hätte der Dings. Das ist das Schwabbel, Double, Leiche, Ding. Ah, der Boss. Oh, haben wir jetzt eine schöne Statue von mir gemacht. Oh. Wird aggressiv. Der Komplexe. Ah, so nicht, ich bin im Rollen gewesen. Oh, das ist voll viel. Und so wurde gesagt. Ah. Oh. Oh, er macht halt Explosionen. Ja. Gott. Ja. Was ist das? Ah. Ja, genau, ist schwierig. Guck mal. Alle meine Pflicht erfüllt. Der hat viel Seele gegeben. Ah, wir haben zum ersten wieder 90.000. Bist du eigentlich noch eins aufleveln oder bist du immer noch 86? Ja, bin immer noch so. Ah. Schnell, schnell. Ah, verließen. Ja? Ja. Können wir da das, was wir denn noch gemacht haben, können wir da als Proceed. It is the DLC, meinst Ja, schon. du? Verließen. Mit dem Schlüssel dort unten, wo du bekommst, kannst du eben da die Steine. Okay, und das ist ein DLC. Nein, dort ist Drachenklau. DLC reinkommt. Ah. Jetzt bin ich mal Level 94. You Was? Ich habe noch etwas, wenn ich kann. Jetzt bin ich. Weiß nicht. Okay, das sind ja noch zwei Level. Lively times they have. Das ist nicht so, was ist auf? Alle. Falsch. Ach, das soll ich aufnehmen. Leben. Das ist eben Belastung, dass du noch besser Rüstung wieder kann anlegen und so. Und hast Ich habe mich eben noch nicht entschieden. Ja, würdest du jetzt selber Feierabend machen, wenn ja, oder? Ja, schon. machst. Ich gehe ihm noch eine Dark Cloud wahrscheinlich. Jetzt bin ich wegen 0,1. Es ist schwer. Bitter. Okay. Ja. Also, Also da ja.